Philadelphia ist eine Hymne, kann man sagen. Ein Song, wo ich davon überzeugt bin, wenn man anhört, sich ein bisschen Zeit gibt, dass der reingeht, dass der live wird funktionieren. Man kann sagen, ich bin ja eigentlich ein Kind vom Lande und jedes Mal, wenn ich in eine Stadt reinkomme oder in einer grossen City bin, dann logisch, das flasht mich, oder? Die Millionen von Menschen, Geschäfte, Leuchtreklame. An jedem Ecke findest du irgendeine Story oder so. Und das hat mich wahrscheinlich ein bisschen, wie soll ich sagen, ein bisschen inspiriert, einen Song zu machen. Weil im Song geht es eigentlich darum, eigentlich um einen Alltag, sagen wir es so, auf der Suche sein, sich durch den Alltag durchzukämpfen, den Stress vom Job, Beziehung, die vielleicht kriselt oder sonst Sachen, die nicht so stimmen. Es ist auch ein Song, der Hoffnung machen soll, oder? Ein Song, der im Refrain mit der Aussage öffnet eure Augen und fängt an daran zu glauben. Logisch, es klingt recht einfach, dass wenn man Liebe gibt und Liebe bekommt, alles im Leben schön ist und besser ist. Aber irgendjemand hat halt doch ihre Worte, weil sie mir ehrlich fühlt. Weil es keinen Hass oder Krieg auf dieser Welt geben. Die Welt anders, wie sie jetzt wäre. Und von dem her denke ich, dürfen wir das auch ein bisschen symbolisch anschauen. Ich glaube, es würde uns allen gut tun, in gewissen Situationen die Augen aufzumachen. Sich mal einmal weniger ab irgendeinem Scheissdreck aufzuregen. Darüber lachen und weitergehen. Und mit dem Herzen vorausgehen, mit dem Herzen denken. Und ich glaube, dann kommt die Welt super.